Thierry Neuwick ist ein französischer Theater- und Filmschauspieler. Leben Thierry Neuwick entstammt einer Zigeunerfamilie. Sein Großvater hatte den Namen der französischen Gemeinde Neuwick erhalten, wo er als Kind ausgesetzt worden war. Thierry Neuwick, der bei seiner Großmutter aufwuchs, zog mit 18 Jahren nach Südfrankreich, wo er an einem Theaterkurs teilnahm. Nachdem ihm ein Lehrer-Schauspieltalent bescheinigt hatte, siedelte Neuwick nach Paris über. Dort ließ er sich an der privaten Schauspielschule Kurfloreng und am Conservatoire de la Rue Blasche zum Schauspieler ausbilden. Zunächst mehrere Jahre beim Theater aktiv, wo er unter anderem in Berthold Brechtsball und Frank Wedekins Lulu auf der Bühne stand, wirkte er ab 1996 in einer Reihe französischer Fernsehproduktionen mit, wie etwa in dem Fernsehdrama Vergiss Sarajevo nicht an der Seite von Bernhard Giraudelau und Mathilde Seigner. Im Jahr 2000 gab er sein Leinwanddebüt als Kriegsfotograf neben Juliette Pinoche in Michael Harnackes für die Goldene Palme nominierten Film Code. Unbekannt. Es folgten Nebenrollen in der Filmkomödie Unglaublich, in der Audrey Tautou die Hauptrolle spielte, sowie in dem mit vier Caesars prämierten Thriller Kein Sterbenswort von Guillaume Carné. Neuwick war auch weiterhin im Fernsehen zu sehen. 2005 gehörte er sechs Folgen lang zur Besetzung der Fernsehserie Clara Scheller, Verliebt in Paris, in deren zweiter Staffel François Vincent Alley seine Rolle übernahm. Von 2006 bis 2012 spielte Neuwick regelmäßig in der Serie Mafiosar. Erneut auf der Leinwandkammer in Marina Devins Thriller Don't Look Back, Schatten der Vergangenheit als Ehemann von Sophie Marchow bzw. Monika Bellucci zum Einsatz. Ein Jahr später trat er in der Verfilmung des Romans Oscar und die Dame in Rosa von Erik Emanuel Schmidt auf, bei der Schmidt auch Regie führte. In Clint Eastwoods Filmdrama Hereafter, Das Leben danach und Guy Ritchies Sherlock Holmes. Spiel im Schatten war Neuwick in Nebenrollen zu sehen, Filmografie, 1997, Vergiss Sarajevo nicht, 2000, Code, Unbekannt, 2001, Unglaublich, 2002, Generation Start-up, 2005, Clara Scheller, Verliebt in Paris, 2005, La Bonne Corpine, 2006, Comte Ys Belle, 2006, Kein Sterbenswort, 2006, Kleine Lügen, Große Liebe, 2006-2012, Mafiosar, 2008, Love Is It, 2008, Don't Look Back, Schatten der Vergangenheit, 2009, Oscar und die Dame in Rosa, 2010, Ein starkes Gift, 2010, Hierafter, Das Leben danach, 2010, Le Cosicci Restano, 2011, Suerte, 2011, Das Haus der Geheimnisse, 2011, El Anglemort, 2011, Sherlock Holmes, Spiel im Schatten, 2012, Le Papastudi Manche.